Hey zusammen und willkommen zu einem neuen Video hier auf unserem Kanal. Heute geht's so ein bisschen um ein Thema, also eigentlich nicht einmal um ein Thema, sondern um etwas, was mir in den letzten Tagen passiert ist, oder gestern und heute, und ja, muss ich wieder ein bisschen meine Wut rauslassen. Im Hintergrund seht ihr ein Black Ops 2 Gameplay, erspielt von Janu auf, ich weiß gar nicht, ich habe es jetzt gar nicht offen, also wenn ich mich nicht täusche, ist es halt auch mit der Scar, oh, das war mein Handy gewesen, mit der Scar H auf Standoff. Ziemlich gutes Gameplay, Double Lodestar, ich weiß nicht, welchen Ausschnitt dass ich da rein tue. Aber jetzt zum Thema. Es geht um meine Grafikkarte. Ich habe ziemlich schlechte Grafikkarte. Ich kann gerade auf 30 FPS gamen, aber mehr geht auch nicht wirklich. Also GT 530 oder so. Und jetzt habe ich eine neue wollen. Jetzt habe ich mir eine neue gekauft. Habe nicht gewusst, ja, so 150 Franken, ja, ich will gleich nicht allzu viel ausgeben. Dann, ja, ich muss ja nur die Grafikkarte kaufen und nichts anderes dazu, habe ich mir gedacht. Und so habe ich mir nachher Gigabyte GTX 660, bin ich mir gestern auf Bern geholt im Digitec für 200 Franken, also 195. Bin heimgekommen, habe dem Demo angerufen, dass mir so ein bisschen Instruktionen geben zum Installieren. Ich bin jetzt über Technik-Boss und der Demo ist Informatiker, von dem her ist das ziemlich gelegen gekommen und nachher, ja, habe ich da mal mein PC angefangen aufschrauben und nach langem Gedöns habe ich nachher endlich meine alte Grafikkarte draus gehabt, ja, schon mal ziemlich glücklich gewesen. Und nachher habe ich meine neue Grafikkarte rein da, die 660er. Sie hat gepasst, ist drin gewesen, dann, warte schnell, die Anschlüsse. Irgendwie fehlt hier DVI-Anschluss, obwohl es hier auf der Verpackung heisst DVI unterstützt. Und zudem kommt noch eine kleine Vorgeschichte dazu, als ich einen Bildschirm gekauft habe mit Samsung. Bildschirm, habe ich den gekauft und nachher hat der Verkäufer gesagt, ja, was braucht er für ein Kabel? Und dann, nachdem ich gefragt habe, was für einen Anschluss hat, dann hat er gesagt, ja, ihr braucht da kein HDMI, also ich würde euch es empfehlen, aber ihr braucht es nicht unbedingt, weil ihr habt sicher ein DVI-Kabel und das geht mit dem Bildschirm. Und nachher, ja, habe ich meinen Bildschirm heimgenommen, habe aufgetan und nachher ist ein Anschluss ganz klar angeschrieben gewesen, HDMI, und dann habe ich angenommen, dass der andere der DVI ist. Dort mein Kabel reingesteckt, mit dem PC verbunden und fest überzeugt gewesen, dass der DVI ist, also der Anschluss. Und nachher, ja, habe ich eben gestern meine Grafikkarte und nachher, ja, der Anschluss, dann der ja, warte, schick schnell ein Bild. Dann habe ich es gefotolt, ihm über WhatsApp geschickt, dann sagt er, ja, was ist dein Problem, Alter? Hast du gelernt? Da ist ja der DVI-Anschluss. Nachher, ja, schau ich das an. Ja, aber nein, es geht nicht, mein Kabel ist DVI, ich kann das nicht einstecken. Und nachher hat er gefragt, was hast du für ein Kabel? Und er, ja, das Blaue. Ja, dann, ja, das ist nicht DVI, das ist, jetzt bin ich gar nicht sicher, ich glaube VGA, oder ich weiß nicht, wie die heißen, auch die blauen da. Ich tue noch hier das Bild rein, seht ihr, zack. Und ja. Das war das erste Problem gewesen. Und ich habe eben kein HDMI-Kabel gehabt. Und pff, ich habe mich ziemlich angepisst. Ich habe mir schon angerufen, der in der Stadt war, ob sie mir eins mitbringen, und die hat es vergessen. Nachher bin ich heute nach der Schule ins Shopping, in Mediamarkt und habe mir dort das HDMI-Kabel gekauft. Bin heimgekommen und gedacht, endlich kann ich gamen, Grafikkartentest machen, vielleicht ein, zwei Videos machen, yes. Komme heim, mache den PC auf, schaue nochmal, ob alles sitzt, tue ihn wieder zu, stecke das Kabel rein, lasse an, dann heisst es, bitte verbinden Sie das PCI Power Cable. Na ja, was ist das wieder? Muss ich ja nur verbinden, kein grosses Ding. PC wieder aufnehmen, PCI Power Cable mit einem 6-Pin, also 6-Pin Anschluss. Und ja. Jetzt ist das Problem, dass mein Netzteil keinen solchen Anschluss hat und jetzt kann man noch ein Netzteil für 80 Franken kaufen und ja, dass ich aus diesen 150 Franken, die ich nachher auf 200 kaufe, da ziemlich schnell 300 Franken geworden und es geht jetzt noch ein Zeitchen, bis ich die neue Grafikkarte endlich kann brauchen kann und so Bullshit pisst einfach an, schreibt mal rein, ob der, also in die Kommentare, ob ihr auch schon mal irgend so welche Sachen habt. Dass der technische Probleme hatte und einfach, ja, so ziemlich den Tag vermisst hat. Würde mich wundern, ob ihr auch schon das Zeug erlebt habt. Und als wäre es nicht genug, habe ich heute Abend noch ein Match Island gegen Schweiz schauen. Also Schweiz gegen Island beziehungsweise. Und nachher hat es dort, wo ich wollte kaufen, keine Tickets mehr. Und ja, jetzt bin ich so ziemlich am Tiefpunkt der Stimmung. Aber ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Schreibt in die Kommentare, ob ihr auch schon so Zeug habt. Und dann hoffe ich, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Wenn ihr neu seid, dürft ihr gerne abonnieren. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Lone Star in Bereitschaft. Feuer frei. Verbündete Konterdrohne nähert sich. Bereit mit voller Kampfausstattung. Aktualisierten Zeitplan. Verbündete Lone Star unterwegs. Feuer frei. Freigabe vom Kommando erteilt. Feuer. B wird gesichert. Hellfire abgefeuert. Reaper ist bereit, mögliche Ziele zu verfolgen. Wir gewinnen diesen Kampf. Plan an Gefechtsstand übertragen. Feuer. Konterdrohne nähert sich. Drohne nähert sich. Freigabe vom Kommando erteilt.